gespielt. Das ist ja relativ klar, in welche Richtung die Partie läuft. Inzwischen viel. Kannst du ja gar nicht rein, du. Aber halt auch viel Ballbesitz in ungefährlichen Zonen. Der HSV hat es auf dieses 1-0 abgesehen. Weißt du wieder? Ja. Das Tor möglichst sauber halten, vielleicht den nächsten Konter zum 2-0 fahren. Kannst du nicht draufkriegen, wenn du Und das sieht im Moment auch ganz gut aus. Weil sie es entschlossen verteidigen, weil sie kämpferisch da sind und weil den Mainzern so wenig einfällt. Kasaki. Massiert er sich, ne? Mali. Ist hier vorne hin. Jetzt habt den Bogen aber raus. Das ist ja vielleicht ein Trick. Aber ich werde demnächst Dinge wieder Idee. Heute Nacht habe ich mir vorgestellt. Stelle ich uns in die Bank, aber dann schmeißen sie die auch unter die Bank. Weil man Kann ich natürlich eben die Schimmern herlaufen. Westermann hatte ewig Zeit, um da noch ranzukommen. Was ist noch drin in dieser Partie? Habt ihr da was zu fressen drin im Korb? Das ist doch alles raus. Hat der Kleine doch letzten Sonntag nie Und hingeguckt. sie haben jetzt überkommen raus. Mainz hat grundsätzlich mit relativ vielen Toren der Runde 21 insgesamt. Ich bin wieder müde, dass die Klammern rausgehen. Ilicevic, Lasoga. Ja, die eine rausgespielt. Immer noch Lasoga. Und Karius. Eines vielen Stärken von Michel Lasoga. Den Kopfballspiel mit seiner Wucht aus der Distanz. Das ist ein blödes Und da wäre spielerisch auch was möglich gewesen. Und zwar auf beiden Seiten. Wie auch immer. Jetzt Mainz. Hat schon wieder jede Menge daneben liegen. Ja? Ja. So, Pablo de Blasis wird kommen. Kleiner, wuseliger Spielertyp hier nochmal. Der Hüf. Und hier Michel sogar. Machst du so viele Bilder? So Sippel weist Trainer Adler freundlich darauf hin, dass es doch jetzt möglicherweise etwas zügiger vonstatten geht. Quatsch in dem Video auf. Da ist wieder einer Achso, rausgeschmissen. dann kann man da sehen, wie sie sich bewegt. Hm. Okazaki, klasse Kopfball. Kuh. Und dann sind sie 3 gegen 3. Kuh macht's alleine in Pfosten. Scheiße, Pfostenschuss. Erste fette Chance für Mainz 05 im zweiten Durchgang. 69. Minute. Das war klasse gespielt von Shinji Okazaki. Zack, da kriegt er den langen Ball per Kopf. Tolle Staffette in den Lauf von Kuh. Und das ist dann einfach Pech. Rajkovic kommt nicht mehr in den Zweikampf. Und für Adler wäre es eng geworden.